Hallo miteinander, da ist Exos 19. Ich muss vielleicht ein bisschen näher kommen. Das Mikrofon ist ausnahmsweise das integrierte im Laptop, weil ich habe noch etwas vor nachher, das seht ihr dann. Herzlich willkommen zu meinem 500. Video. Ich fühle mich geehrt da. Seit dem letzten Juli habe ich jetzt ja, 500 Videos hochgeladen. Bin stolz drauf. Also was heißt stolz? Ja, es macht mir einfach Spaß und es macht mir immer noch Spaß und ich hoffe, es werden noch 500 werden. Ich habe ja im letzten Video etwas so ein bisschen Sachen gefragt, was ich soll machen soll. Ja, ist leider nicht ganz so viel zusammengekommen und die Hälfte habe ich auch verhauen, also sorry, gell. Aber ihr werdet so ein paar Sachen sehen nachher. Ich möchte noch nicht genau sagen, was. Das eine, das ich verhauen habe, ist das baden. Das hätte ich ohne Problem gemacht, aber leider scheint die Sonne. Es ist schon wieder 15 Grad draussen, oder was weiß ich. Es ist mega warm und das Eis ist weg und das finde ich ein bisschen. Das ist nicht cool. Es muss Eis und Schnee haben. Also ich werde es irgendwann noch machen und dann das Video hochladen. Das Nächste, was ich versiebt habe, das war wegen der Digicam gewesen. Ich habe eine Pizza gemacht, ja. Schön. Habe auch aufgenommen, so wie ich den Belag abgekratzt habe zuerst. Da habe ich Erdnussbutter drauf geschmiert, da habe ich Tomaten drauf da, also rote Gummibärli. Da habe ich Peperoni drauf da, also grüne Gummibärli. Dann noch ein bisschen Zwiebeln drauf da, die weißen Gummibärli und so weiter. Und am Schluss noch ein bisschen Käse, also Schoki, zuerst gewesen. Dann habe ich so in den Ofen getan, habe alles aufgenommen, schön auf der Digicam, die Familie gegeben zum Probieren und so. Schön alles aufgenommen. Auf der Straße bin ich nicht mit dem, das ist mir jetzt peinlich, sorry. Ja, und dann habe ich die Digicam angeschlossen, weil ich die Datei überladen habe, vorher geschaut, es hat nichts drauf gehabt. Es hat nichts aufgenommen. Keine Ahnung, was nicht stimmt mit dieser liegt sie. Keine Ahnung, was nicht stimmt, es geht einfach nicht und ja. Somit habe ich jetzt gerade da nur Pizza. Man sieht es leider nicht so gut. Aber es hat Gummibärli drauf, Erdnussbutter, Schoki, ja, das ist so. Und zum Beweis, ja, sie ist klebrig. Oh, jetzt ist gerade der Rest runtergefallen, aber sie ist sehr klebrig. Da haben wir schon ein bisschen probiert eben. Ah, was für Brösmeli. Gut. Ja, ihr wollt noch sehen, wenn ich da drin beiße wahrscheinlich. Sehr eine klebrige Geschichte. Schaut mal die Fäden. Man sollte viel weniger Gummibärli nehmen. Und wenn man einen süßen Teig nimmt, Leute, Erdnussbutter drauf, ein paar Gummibärli und Schoki oben drauf. Ich sage euch, das ist im Fall gut. Das ist okay. Zu viel Gummibärli, aber ist okay. Ernsthaft. Probiert's mal aus. Ohne Scheiß. So. Aber die ist sie nachher noch. Ohne Scheiß, die ist im Fall. Man sollte vielleicht auch nicht schwarze Schoki nehmen, sondern so Milchschoki. Entschuldigung. Noch Fanta oder so, nicht Bier. Ja, aber eben, ich kann nur sagen, probiert den Scheiß aus, es ist nicht schlecht. Die Exi-Pizzi. Naja, Exi-Pizzi. Naja, jetzt hoffe ich, ihr habt noch Spass daran. Was jetzt noch kommt, es ist nicht allzu viel, nichts Spezielles, aber eben, ich bin auch nicht so der. Ich kann die Specials nicht gut vorbereiten, es ist immer so improvisiert. Sorry Leute, es tut mir auch leid. Ich hoffe trotzdem, es gefällt euch und wir sehen uns im Let's Play, hören uns vor allem. He? Ich hoffe, wir könnten jetzt dann bald mal. Ja gut, nein, das sage ich nicht. Wer weiß. Aber see you Leute, ich hoffe, ihr habt Spass daran. See you. Peace. Hallo liebe Leute, ich bin da im 500. Video. Ich weiss nicht, was vorher war, ich weiss nicht, was nachher kommt, das schneide ich erst nachher zusammen. Herzlich willkommen zu einer, ja, Strafe kann man schon sagen, weil ich muss da Hello Kitty Spiele spielen. Ah. Ich werde da etwa 3 Minuten verbringen, mehr nicht. Ich sag's euch. Oh, lässig! Ein nacktes Hello Kitty, das wir können ankleiden können. Gut. Ich habe das eben schon mal müssen aufnehmen und jetzt scheisst es mich grauenhaft an, das nochmal zu machen. Weil, ist das ein BH oder sind das Schuhe oder Sonnenbrille? Ich weiß nicht, Sonnenbrille nicht. Ich habe es schon mal aufnehmen, also aus Versehen gelöscht und das ist voll blöd. Ja, lässig. Legen wir das Hello Kitty zusammen an. Ein String und gut ist. Hä? Lassen wir es bitte. Ah, das ist der. Ah, das ist Hello Kitty Kleider 3. DressUpWho.com. Who will you dress up? Oh, Scheiße. Oh man. Click me. Ah, wow. Hey, man kann sogar Farbe wechseln. Yeah. Okay, es gibt sogar männliche Hello Kitties. Schaut es mal an. Ich mache den Ultra Gangster Hello Kitty. Das ist weiblich. Das ist Gangster. Gangster, Gangster! Yo, I'm Hello Kitty, oh! Ach, ey, lassen wir's. Ah, love Hello Kitty, wer nicht? Ah, schon wieder Dress Up, nicht im Ernst. Leg etwas an, Mädchen, das ist doch pädophil, was ich da mache. Hallo? Die will nicht angelegt werden. Schlimm, mit 13. Gibt's ja nicht. Hello Kitty and Peace. Oh je, das ist Aufklärung für Dreijährige oder was? Ja, sofort spielen, sorry. Okay. Pfeiltaste. Wow! Ui, das Bienchen ist verdammt gefährlich, Leute. Achtung! Wow! Oh je. So Bullshit. Ja, müssen wir noch Kitty jump und dann nehmen wir's, hä? Ah! Alles klar. Das. Sieht gut aus. Ah, okay, gut. Geht's da? Ja, dann ein Stab, super schnell. Die Musik, es ist ein asiatisches Mädchen, es ist arabische Musik, es hat nichts mit Hello Kitty zu tun, es ist, ich finde es gut. Gut, danke für die Zeitverschwendung. Das ist so schlimm. Gut, egal, lassen wir's. Ich bin da gerade noch am Film hochladen. Wir sehen uns im 500. Video, gerade nachher. Ich weiss nicht, was kommt. Bis dann. Ja, hallo miteinander. Da ist Exodus 19. Es ist schon ein paar Mal gewünscht worden, dass mir kann zuschauen kann, wenn ich ein Let's Play mache, sage ich mal. Oder ein Let's Play in Real Life. Ich finde, das gehört dazu. Ihr seht dann noch, wenn ich da sitze und das mache. Aber jetzt erstmal, was passiert auf meinem Bildschirm. Gut, Fraps habe ich schon mal gestartet. Ich erkläre jetzt das nicht auch noch. Oder? Da sehe ich einfach, was ist eingesteckt. Da muss ich immer überprüfen, ob mein Headset eingesteckt ist oder nicht. Da hat Frames per Second. Minecraft läuft besser mit 60, 4 besser mit 30. Es ist so ein bisschen, ich muss ausprobieren, das ist ja komisch. Gut. Mein Skype, sehr wichtig. Wenn ich ein Let's Play Together aufnehme, ich mache immer mit Skype, habe bis jetzt noch keine Lösung gefunden. So meine Games, die ich habe, vor allem ist alles im Steam rein und so weiter. Wir wollen das Let's Play schauen. Gut, also als erstes gehe ich da rein. Starte Fraps, wenn ich weiss, ich will ein Let's Play aufnehmen. Gehen wir geschwind. Natürlich Startseite YouTube. Mal schauen, was heute so aktuell wäre. Aha. Okay. Sport 10 ist sicher. Und was wäre Skyrim wäre, glaub ich, so dran. Oder Left 4 Dead, hä? Oder nein, machen wir Minecraft und Spore. Hä? Gut, das lassen wir mal offen, das brauche ich nämlich noch. Jetzt gehe ich den Part aufnehmen. Nein, sag ich. Ich muss zuerst schauen. Auf meine fertigen Parts. Was habe ich denn noch? Left 4 Dead. Skyrim noch ein bisschen. Jedi, ja, hure viel, aber das gefällt mir im Moment nicht. Fertig aufgeladen, was alles schon da oben ist. Also auch erst ab einem bestimmten Zeitpunkt, wo ich zum Beispiel Black and White 220 habe ich schon wieder gelöscht, weil da habe ich die HD noch nicht gehabt, die externe. Meine Minecraft ist erst die dritte Staffel drauf. Meine Let's Plays, wo alles drinnen ist, so. Ja. Am Hochladen. Gut. Fertige Parts fertig hochgeladen. Jetzt müssen wir da mal ein bisschen aufräumen. Das 9 haben wir eben hochgeladen. Weg. Zombie Splash, Spezielles. Minecraft 1.2. Minecraft. Die brauche ich noch, dass ich immer weiss, okay, der Part ist jetzt dran. Da muss man jetzt halt merken, dass der wirklich noch nicht aufgeladen ist. Die anderen sind aufgeladen. Das ist einfach zum Schauen, zum Austauschen dann. Gut, das habe ich gemacht. Ich brauche noch ein Minecraft, so wie es aussieht. So. Meine Musik. Vor allem George Winston, die ich da immer gerade einstelle. Da habe ich herausgefunden auf 2, 3. Ja, gewisse Lieder sind nicht anders. So, das könnte gut sein. Gehen wir noch ins Minecraft rein. Ich nehme jetzt den Part nicht auf, ich habe ihn schon aufgenommen vorher. Ich mache das jetzt fürs den 500. Part. Was? Da hat es schon wieder ein Update gegeben. Ich habe gerade vorher noch einen Part aufgenommen. Not burning in sunlight. Ah, eben zum Teil haben sie nicht gebrannt, stimmt. So, sorry Leute, ich habe gerade irgendeinen Absturz gehabt. Ich glaube, Minecraft hat wollen geupdatet werden. So, dann gehe ich ins Minecraft rein. Die Musik habe ich jetzt auch nochmal abstellen, leider. Aber es ist wichtig, ich möchte euch gerade alles zeigen, wie ich das wirklich mache. So. Gut, Minecraft sind wir drin. Ich habe dann natürlich den ganzen Bildschirm noch dazu, zum zeigen. So, gehen wir rein. Ja, hallo miteinander, da ist die X2019. Soundtest, Soundtest. Okay, gut, rausgehen. Dann habe ich da mein Rohmaterial, das ist eben auch auf meiner Festplatte da, die fertigen Parts habt ihr vorhin gesehen, da ist auch das Rohmaterial drauf. Alles, was ich roh aufgenommen habe. Da ist gerade der Part Minecraft. So, dann wird es wahrscheinlich der da gewesen sein. Ja, das ist eben so, wenn ich jetzt, es geht nicht, wenn ich noch am Aufnehmen bin, kann ich ja gar nicht dort reinschauen, logischerweise. Aber den Part vorher habe ich aufgenommen, oder? So. Ja, hallo miteinander. Da ist die X2019. Testlose. Es ist schon ein paar Mal gewünscht worden, dass perfekt. Gut, dann habe ich den Part aufgenommen. Brauche den Sound nicht mehr. Fraps brauche ich jetzt halt noch. Ja, braucht eure Auslastung. Gehe in den Movie Maker rein. Jetzt muss ich schauen, welches ist das Minecraft? Ich glaube, das müsste es sein. Er war etwa 19 Minuten lang gewesen. Ja, ich glaube, das ist eben falsch. Das brauchen wir nicht. Das brauchen wir noch. Wir können gerade rasch reinhören, oder? Ich muss immer Test hören, sage ich da auch wirklich Tschüss miteinander. Ist es der Schluss? Ja, ist es. Das weiss ich gerade noch. Und das weiss ich auch noch, das ist der Anfang, weil vorher habe ich gerade die Eisengolems gesehen, das war noch vom Infovideo gewesen. So. Minecraft mache ich so, dass ich nicht mehr wirklich voraus aufnehme. Einfach auch neue Ideen können eindingseln. Ich berechne, was auch immer. So, brauche ich die Anzeige. Minecraft. 35! Und es ist wieder so eine... Ah, schon wieder... Rumfliegen. Ich bin schon wieder an Sachen zeigen gewesen und dieses und jenes und bla bla bla. So, und jetzt rendert das. Geht etwa 2 Stunden, bis er fertig ist. Dann sehen wir uns gerade dann wieder. Bis dann. So. Unser Film ist fertig gebacken. Jetzt können wir ihn aus dem Ofen nehmen. Nein, müssen wir nicht speichern. So. Und zum Aufladen bereitstellen. Wenn es jetzt nicht gerade so würde liegen. Ah, nein, das haben wir nicht. Das ist das Problem. Natürlich. So, ich habe es geschafft. Wir möchten hier die Datei aufladen. Jetzt sehen wir, da ist der alte immer noch drin, den muss ich nachher gerade noch rausnehmen. So. Das WMV mal weg. Oh. Das schreibe ich jedes Mal. Die einen schauen es, die anderen nicht. Was fange ich an? Was habe ich im Part angefangen? So. Wird. Der Führer spricht. Sorry. Was machen wir dann? Neue Ideen. Nein, warte, ich tue zuerst Monsterfallen zeigen. Oder habe ich zuerst gezeigt? Ihr werdet das schon lange gesehen haben. Er wird jetzt hochgeladen, oder? Und am Schluss. Was wollt ihr sehen? Sehr wichtig. Und dann muss ich noch rasch meine Tags holen. Die schreibe ich nicht jedes Mal selber. Ich habe immer das Gleiche. Die Minecraft-Tags. Kopieren die rasch über. Das noch zu Spielen betiteln und dann wären wir eigentlich schon fertig. Jetzt wird er hochgeladen. Wenn es bei 100% ist, wird er noch bearbeitet und von YouTube genehmigt und so. Tja, das wär's. Als allerletztes tue ich den Film, der hochgeladen wird, noch rasch in die Playlist. Und zwar ist das Minecraft Staffel 3. So, und das wär's. Jetzt habt ihr gesehen, wie ich da meine Let's Plays mache und auflade und alles. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielleicht ist es interessant gewesen, vielleicht auch nicht. Es gehört auf jeden Fall zum 500. Video. Ich weiss nicht, was jetzt noch kommt oder was vorgekommen ist. Wir sehen uns.